Die Prärie ruft uns zurück bei Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Alle Freunde, willkommen zurück. Bei einem Pferdestall, besser gesagt. Also mal sehen, wir sind halt Schlagzeilen beim Knebelgard kommen näher, aber was steht denn da? Kälteinbruch bedroht Orni. Das Dorf sind außen mit abgeschnitten. Tja, das ist doof. Gut, da müssen wir eh bald mal hin. Ich weiß aber jetzt, ich glaube in den letzten Folgen schon ein paar Mal gesagt, dass er bald irgendwo hin muss. Du freust dich? Worauf? Von Gedanken woanders. Okay. Bin gespannt, wann, wie die kommen. Ja, wir sind hier im Stall. Hier gibt es ein paar schöne Pferde. Schön, schön. Gehen doch mal rein und gucken mal, wa? Vor allem bin ich auch gespannt. Mittlerweile habe ich ja, ganz kurz hier zeigen, auch meinen Spielstand von Breath of the Wild wieder auf der Konsole. Auf der Aufnahmekonsole. Und ich frage mich, ob das jetzt irgendwie, da ich bereits das Spiel mal neu gestartet habe, bereits irgendwas zu bedeuten hat. In Vorbereitung, okay. Gut, ein relativ nichtssagender Stall tatsächlich. Willkommen im Stall im Plus! Ich würde sagen, machen wir einfach mal. Dachte mir schon. Einfach mal ganz normal pennen. Einmal, einfach mal so. Normales Bett, ja, man seinen Übernachtungsgutschein verwenden. Wenn du keine Stallpunkte erhältst. Ich zahle in Rubinen. Eine kleine Pause haben wir uns definitiv verdient. Willst du erholt, Mann? Hast du einen Stallpunkt? Yes, Treuepreis wartet. Warst du schon in Kakariko-Nössler von hier? Noch nicht, nein. Kranzförmigen Sonarruinen niedergeschlagen sind, gibt es da ziemlich lebhaft zu. Okay. Ja, müssen wir sowieso auch mal hin. Also sowieso eins, was ich ja am Anfang, also nicht am Anfang des Let's Plays, aber in einer der ersten Folgen, wo wir dann hier gelandet sind, wieder auf Hyrule. In Hyrule, besser gesagt. Aber erwähnt, dass Kakariko sich eine gute Anlaufstelle wäre, wie es damals bei Breath of the Wild ja auch war. Warte mal. Was das hier machen? Ja. Set aus einem strapazierfähigen Zuggeschirr, mit dem dein Pferd Wagen und Materialien ziehen kann. Einen bequemen Sattel. Oh, cool. Der Pferdegottstoff Dierling. Pferdegottstoff? Okay, lesen. Ja gut, aber ich würde jetzt gerne mal ein Pferd holen. Das Pferd direkt holen, weil die Speicherdaten müssen ja hier sein. Seltsam. Ich dachte, das geht einfach so. Ich muss noch irgendwas anderes machen. Ich meine, ja klar, ich habe das Spiel gestartet, bevor ich meinen Breath of the Wild Spielstand hier rüber wieder kopiert habe. Aber es kann nicht deswegen einfach sein, dass man sich gesagt hat, okay, die Daten werden nur beim Erstellen, also beim komplett neuen Erstellen hier von Tears of the Kingdom. Also sprich, erst wenn du einen neuen Spielstand, einen komplett neuen Spielstand bei Tears of the Kingdom erstellst, dann werden die alten Daten aus Breath of the Wild rübergezogen. Das fände ich ein bisschen schade, wenn das so wäre. Dann müssen wir wieder komplett wieder von vorne anfangen.
Sprich auch, ich müsste dann doch mit den Amiibos wieder uns Epona sichern. Aber gut. Also heißt, wenn ich das nächste Mal ein Pferd wieder habe, gehe ich zu ihm, lasse ich hier registrieren, dann passt es. Ja, Amiibos will natürlich auch bald nochmal einen Angriff nehmen. Bin ich bisher noch ziemlich zurückhaltend tatsächlich. Das hat aber den Grund... Oh, man sieht von hier Schloss Hyrule. Das hat aber den Grund vor allem, weil Amiibos einem das Leben sehr erleichtern. Natürlich auch cool, ist gar kein Thema. Aber ich will es am Anfang gerne mal, zumindest die ersten paar Stunden noch ohne Amiibos machen. Wobei, kommt natürlich darauf an, welche Amiibos du scannst. Weil ich kann ja auch die nehmen, die einem einfach nur ein paar Truhen geben. Fertig. Da gibt es ja auch so speziellere Amiibos, wie zum Beispiel, ja, was haben wir da? Zum Beispiel den Wolf-Link aus Twilight Princess. Unter anderem, oder glaube auch der Link, der Super Smash Bros. Link, der ist glaube derjenige, der Epona erscheinen lässt. Und der Wolf-Link quasi aus Twilight Princess, die würden einem sogar hier wirklich einen Wolf zur Verfügung stellen. Also quasi Unterstützung. Die anderen sind vor allem für Rüstungen und so gedacht. Verseelte Materialien. Heiße Quellen, so. Formen in Balance. Mais oui. Noch mal ganz kurz gucken. Wir haben ein bisschen sortiert habe. Hier sieht man das Geschirr. Sehr gut. Also angenommen, die Basis-Items, die wichtigen, wenn sie nicht mehr großartig expandieren, haben wir schon relativ viel gemacht. Wow, so 7 Stück hier unten fehlen noch. Und hier oben ist noch so ein, also noch so eine Rune, wenn man so will. Eine Sonai-Kraft oder Sonau-Kraft. Die packen wir auch noch. So. Gut. Nein, falsch. Link, ich würde gerne das Ding auch behalten. Dann kannst du bitte hier. Weil ich kann mich zwar irren, aber ich muss ja erstmal hoch, wa? Wow, das war schwierig. Vielleicht ein Indiz dafür, dass das einer der ersten Schreine ist, dem man begegnet. Weil ich schon irgendwie das Gefühl hatte, okay, das wirkt schon so wie ein, sag jetzt mal, einfaches Rätsel. Ja, das wirkt auch sehr schwierig. Bitte nicht rollen, bitte nicht rollen. Wieso rollst du? Redox bitte wir den hier gerne auch verwenden. Vielleicht 2 breit, 3 lang. Nur damit das Ganze ein bisschen stabiler ist. Wobei ich wette, ich könnte hier zum Beispiel auch irgendwie mit der Rakete einfach hochsteigen und nachher rüber segeln. Aber das würde auch wunderbar funktionieren.
Das hier sieht ein bisschen verdächtig aus. Ne, ist keine Truhe oben, okay. Hat er schon, es könnte eine Truhe oben sein. Gut, gut, gut. Dann, da haben wir eine Truhe, das heißt, ich müsste erstmal darüber und dann darüber. Und es sieht auch relativ logisch aus, was wir hier machen müssen von dem her. Wir haben zusammen einen Antrieb, wir haben ein paar Baumstämme. Wohlgemerkt, wir haben sehr viele Baumstämme. Meiner Ansicht nach ein paar zu viele. Ich meine, klar, ich muss nicht alle nehmen, aber wenn sie schon mal da sind. Doch müsste reichen. Also ich weiß gar nicht, was ich irgendwie anders noch machen müsste, quasi. Na komm, platziert in die Mitte. Platziert die ziemlich mittig. So. Also nämlich auch schon. Dann fahre ich mit dem mal in die Richtung für die Truhe. Gut, natürlich klappt es so nicht. Ja, leider auch falsch. Leider auch falsch. So. Jetzt aber. Was gibt's? Ein Stachelschild. Naja, es ist eine Stärke von 2, also sorry, lass ich hier. Nichts für ungut. Schildi. Oder, warte mal, wird er deswegen vielleicht nicht als komplettiert bezeichnet, weil, naja, wenn ich in der Truhe noch übrig lasse. So, das heißt, ich lege den ab. Nehme den wieder mit. So. Muss ich mal ganz kurz draufschlagen. Weil sonst fährt er nachher ab, ohne dass ich drauf bin und das wäre doof. Dass das nicht funktioniert, wa? So, komm. Scherz beiseite. Naja. Na, schon besser. Oh, Besuch des Bandschreins, du bist so cool. Ich weiß, dankeschön. 13 Stück. Möge das Segenslicht ihr Holz sein.
So. Dann mal gucken, wo ich jetzt eigentlich als nächstes ja hin wollte. Wir haben hier noch eine Markierung und den Stempel. Den mache ich jetzt vielleicht ein anderes Mal. Wir haben nämlich auch da drüben noch einen, also sprich einen Schrein, den ich auf dem Rückweg einsammeln wollte. Aber was wir vor allem haben, ist hier wieder mal eine Mitfahrgelegenheit. Ich frage mich, ob der Grund, weshalb wir hier wieder... da wäre der. Oh. Schade. Nö, gut, schade. Der führt zurück. Da hat er gar einen Grund dafür, weshalb es hier... Ah, Feuerfrüchte. Und Chilis geht ist sicher auch, weil ja eben gerade schon mal wieder die Bemerkung da war. Wegen, hey, ja, ist alles zwar cool und so, aber du könntest doch bei Gelegenheit mal noch in die Heber-Region gehen. Genau. Einen Schatz, den ich da markiert habe. Das Ding, was wohl eigentlich dasselbe sein soll. Gut, wenn es dasselbe sein soll. Das auch löschen und dann... Jo, gehen wir da entlang. Noch weiter brauche ich nichts, wa? Ich wollte gerade sagen, dafür ist es hier relativ ruhig. Die Frage ist bloß, wie lange noch. Ah, den kann ich zurück. Back to the skies. Den da haben wir natürlich. Da geht's da entlang. Nochmal gucken. Ich habe sonst hier oben nichts, was ich vom Himmel aus direkt erreichen könnte, wa? Nö, so ein ziemlich einsamer Felsbrocken. Ja dann. Ich will zu meinem Freund, da ist schon wieder so einer. Hier ist aber echt generell nicht so viele. Wann sollte ich das sagen? Da vorne ist da einer. Ich komme gleich, keine Sorge. Mal bloß gucken. Wieso habe ich eine Zeitbombe? Im Grund wird es vergeben. Ja, warte, Kleiner, ich komm gleich. Jupp. So. Was ist denn los mit dir, kleiner Krog? Wo ist dein Freund? Kann mich kaum bewegen. Das ist natürlich schade. War da drüben muss ich hin. Da drüben? Ich kann sagen, in dem Schrein waren wir schon mal. Deswegen auch das Ding, um dann darüber zu brettern, wa? Ja gut, wir können es mal versuchen. Ich mache erstmal den Schrein hier fertig. Ten-Cheaten-Schrein. Aber nicht cheaten, ja? Ihr will zu meinem Freund? Ja, ich weiß, ihr habt das schon gehört. Du kannst auch ein paar Minuten ausharren.
Das dürfte wohl machbar sein, wa? Kampftechniken werfen. Okay. Ein weißer Sonau-Krieger. Ja, den wir gewöhnlich nichts drauf. Befolge unseren Anweisungen. Mach ich. Allein diese Angriffe, die zum Erfolg, bereite ich gut darauf vor. Gut, theoretisch kann ich auch Pfeil und Bogen verwenden. Nehmen wir an, der Typ wird mich da sogar noch, naja, abballern. Danke. Oh, kein Pfeil dran. Ja, die gehen so kaputt so. Wo ist der Pfeil hin? So. Bevor es der Hellenbarde. Ja, stimmt, meine Waffentasche ist so voll. Ich habe eh noch ein paar Dinge zum Werfen. Wurfspeer, ein rostiger Zweihänder. Ausgezeichnet. Und wirf die Waffe nach ihm. Tu es jetzt. Dann noch die Pfeile. Wie unhöflich. Du hast die Techniken gemeistert, du bist geil. Ich bin geil und ich gehe steil. Nur mit meinen Sprüchen leider nicht. Wo hat er den anderen Pfeil hingeschossen? Nee, doch nicht, war. Egal. Der hat eh noch ein paar Dinge dabei, war. Was jetzt so, also so ein Teil, was das mit so Wunderbauteil und Materialien erhöht den Angriffskraft etwas mehr als üblich, genau. Das bedeutet, ich könnte, also warte mal, dann machen wir es anders. Ne, doch, hier geht ja auch. Ich könnte doch auch nach Sonau wechseln. Nee, hä? Das ging mal. Okay, oder doch nicht. Nee, warte mal. Das Verwenden ist ein bisschen doof. Warum habe ich es verwendet? Nee, nach Typ. Dann habe ich alles ein bisschen besser sortiert, zumindest in meinem Verständnis her. Könnte eine Energiesphäre damit koppeln, das wäre natürlich noch was. Nee, wo habe ich die Sona-Materialien? Habe ich immer noch welche, oder sind schon alle weg? Oder ein paar. Ich meine, viel gibt es nicht, müssen wir ganz klar so sehen. Aber hey, besser als nix. Ups, das ging jetzt aber schnell. Aber jetzt, okay. Im richtigen gemacht. Oh Gott sei Dank, das ist schon. Was sind 200 müssen wir einmal noch kombinieren? Soldatenlanze. Ich meine, wenn ich schon mal dabei bin. Habe auch ein Ding mit der Angriffsstärke, will ich die aber nicht verwenden, sondern lieber vielleicht die Dinger mal wegschmeißen. Bernstein, den wir natürlich verkaufen, ist klar. So. Was haben wir noch Schönes, Den Zweihänder. Wobei ein Zweihänder will ich eigentlich mit sowas machen, sondern eher so Felsbrockenhammer-mäßig. Das macht mehr Sinn. Synthese.
Oh, Federschild. Oh Mann. So. Irgend so ein Billo-Material, oder? So eine Aluminiumlanze. Ja, ich meine, geht trotzdem nur 4, war und dann mit also nehmen die einfach mal mit. Legt dafür den auch wieder ab. Und den mit. (14), sehr gut. Nochmal 2 Schreine und ein weiteres Upgrade. Aber erstmal die, die bisher mal einsammeln war. Beziehungsweise, jetzt bringen ganz kurz den Krog noch dahin, oder versuch's zumindest, weil da war ja eh auch ein Schrein mal in der Nähe, den wir bereits gemacht haben. Also ist nicht so ein Problem. Kann man zumindest meinen. Wird sogar eine Nacht, das höre ich jetzt weniger gerne, aber scheiß drauf. Also fast hat er plötzlich blaue, rote Augen gehabt. Fand ich gerade ein bisschen weird. Was natürlich hier fehlt, ist noch ein Ding zum Steuern. Warte mal, ich hatte doch sowas überhaupt. Aber habe ich mehrere davon? Ah ne, warte mal, die Scheinwerfer hatte ich, genau. Die Höhlen trotzdem hilfreich. Ich frage mich ja, ob man die Scheinwerfer auch mit dem Schild kombinieren könnte. Weil ich stelle mir das irgendwie gerade witzig vor. Okay, wir hatten eigentlich schon mit ihm gequatscht, aber egal. Also, natürlich ist halt die Frage, ob ich mit diesem seltsamen Dingsbums. So, wir bewegen einfach mal erstmal so. Bis wir mit der Straße bin und dann geht es geradeaus. Mit diesem Leuchtwerfer, Scheinwerfer, vor allem im Scheinwerfer, aber damit halt eben auch Monster blenden kann. Klappt ja super. Ja, schon besser. Aber die Richtung, naja, wieso drehe ich eigentlich mich nach links? Liegt es was hin hier? Läuft nicht ganz so, wie ich eigentlich wollte. Oh, scheiße. Warte, das bricht schon? Meine Güte. Ja, habt ihr schon gesehen. Ohne Kopf ist schwierig, wa? So. Kommen wir jetzt noch einen Reisenden. Okay, man soll Reisenden nicht aufhalten. Meine Fresse, das ist ja nicht so, wie ich es mir gerade vorgestellt habe. Ziemlich unpraktisch gerade alles.
Ne, den Arm lass er mal. Hey, ein Modul. Mann, ein Modul zum Steuern wäre halt cool. Aber ja, sowas gibt es, hätte aber schon mal im Trailer gesehen. Nur einfach leider noch keins davon. Was ist denn das? Also, nur ein Fels. Wow! Alter, nicht da entlang. Der hat jetzt vom Speed drauf, der Kleine. Ist das mühsam, wenn man es nicht steuern kann. Nein, ich flase immer links durch. Was ist denn das? Vor allem, warum? Ist das echt, weil jetzt er irgendwie so mittig platziert, also nicht mittig platziert ist eben, sondern... So, dann müsste er jetzt eigentlich eher ein bisschen nach rechts. Naja, in der Theorie zumindest. In der Theorie und die Praxis macht, was sie will. Das ist doch ein Scheiß, ey. Zum Glück hat sie in der Nähe nicht gerade so starke Monster. Wow. Hui, jetzt zumindest freut sich einer. Ganz ehrlich, mit Drang wäre es auch nicht langsamer gewesen. Ohne Witz. Und irgendwas zusammenzubauen, was ich halt gerade noch am Lager habe. Okay, da will ich lieber nicht hin. Nein, schon wieder. Links, steh auf. Ja, genau, das wollte ich einfach vermeiden. Oh, komm, weißt du was. Ich trage dich einfach. Oder auch nicht. Ich muss irgendwas übersehen haben, womit es schneller geht, weil das kann nicht die Lösung sein. Dankeschön. Ich wünsche bloß, es würde ich irgendwie den Dekobar oder Makronus mal finden für ein Upgrade. Das wäre mal geil. So. Markierung, löschen. Gut. Jetzt reißen wir, glaube ich, auf, Freunde. Wir haben den Ding auch gemacht, den Tempel. So. Habe ich sonst noch irgendetwas, was ich gerade auf dem Weg hier noch machen wollte? Ne, ich glaube, es reicht tatsächlich. Der Turm da unten, genau. Ne, wir gehen wieder hierhin zurück. Komm. Zurück zum Spähposten. Wir haben uns doch schon ein relativ großes Gebiet abgegrast, kann man sagen. Und das, obwohl wir noch gar keine Pferde und so weiter registriert haben. Was wir aber noch machen werden. Zur Not eben mal nochmal irgendwie den Amiibo davon einscannen, während einer Variante. Wenn jetzt doch irgendwie mein Speicherstand beim Erstellen von Tears of the Kingdom halt den Speicherstand von Breath of the Wild nicht eingelesen hat. Was auch mega kacke wäre. Obwohl aktuell danach aussieht.
Ah, zurück. Zurück. Können wir hier noch etwas machen? Irgendwie quatschen oder so? Hm. Kennen solltest. Mietplan im Hauptquartier kann dir sicher mehr, ob du das auch findest. Okay. Kachika und zurück. Gut. Gut, gut, gut. Ich glaube trotzdem sagen, dass wir in der nächsten Folge erst mit Robelo noch was machen. Okay, darf noch nicht mitnehmen, wa? Ja, Entschuldigung. Was sind die Pfoten davon? Du bist nur in Trance. Ja, macht das. Okay. Adrien hat aufgehört, ist wieder morgens. Sehr gut. Hier hat sich wohl nicht viel getan, wa? Was soll sich auch hier tun? Außer, ist das mit dem Boden hier neu? Kressa! Ja, ein paar haben wir gefunden. Ja, die ganzen alten Brunnen, ey, da wird ein Spaß. So, da vorne können wir theoretisch wegsprengen, aber geht sich auch einfacher. Da vorne ist nichts, aber eben cool, dass jetzt hier der Brunnen quasi da frei zugänglich ist. Okay. Sieht nach einer krassen Tour aus. Königszweihänder. Natürlich auch vom Miasma zerfressen. Wie können es anders sein? Das waren echt alle Waffen, wa? Alle Waffen wurden vom Miasma zerfressen. Krass. Also Ganondorf, Hut ab, hey. Wenn er was macht, dann macht er es richtig. Daher eben, du kannst von Ganondorf halten, was du willst, aber der Typ ist konsequent. Und ehrgeizig. Wobei wir gerade so überlegen, bei Ganondorf in unserer Begegnung mit ihm, der war ja vom Master-Schwert ein bisschen, also nicht unbeeindruckt, das zwar auch, aber vor allem war er überrascht überhaupt, ob das das Bandschwert sei. Zumindest wirkte es so. Das machte gar keinen Sinn. Im Verlauf der Zelda-Reihe ist er schon so oft vom Bandschwert besiegt worden sein. Keine neue Ausrüstung, wa? Aber feiert euch gerne. Oh Mann, es sind trotzdem 34. Ist natürlich jetzt nicht der Hammer-Baby, aber hey, immerhin. So, ich glaube, das ist auch noch nicht gemacht, wa? Huch. Was soll das hier werden? Na egal. Okay, wird mal einiges in Anspruch bringen. Ja, ja. Für registrieren. Für registrieren. Kannst du das in einer Stallzeit zu dir bringen lassen. Okay. Also das war nicht ganz sicher, ob ich alles gelesen hatte. Okay, okay. Gehen wir wieder mal runter. Warte mal. Scorpis. Ausstattung.
Davon Gebrauch machen. Auch mit Rüstung kurz und dann raus. Jetzt so Mupslani auf dem Platz. Gibt's Probleme? Abgrundforschung betreiben dürfen. Abgrundforschung, ja, da ist etwas, was eigentlich mit ihm mal quatschen müssten. Da Unternehmen Dumpster. Ah, bin ja schon hier. Ich will los umforschen. Sehr interessant, dieser ganze Staub. So. Staub der Göttin. Endlich mal. Tatsächlich, eben neue Herzen oder Ausdauer. Bringt der Welt den Frieden zurück. Und wie viel kriege ich jetzt eigentlich bei der Ausdauer? Ja, mein Herzcontainer kriege ich einfach eigentlich zurück. Den ganzen zusätzlichen? Und nun Teil. Hä? Die Ausdauer war auch vom Miasma abhängig? Krass. So ein Teil der Ausdauer daher, dass sie vom Miasma geraubt wurde. Ah, doch nur so ein Fünftel oder so. War krass, okay. Ich war mir echt nicht mehr sicher. Ah, das glaube ich in der ersten Folge gar nicht geguckt, war. Wie viel Ausdauer wir eigentlich da hatten. Herzen, da hatten wir voll, da hatten wir 30 Stück. Herzcontainer. Okay, diesmal keine Animation mehr. Schön. Also, wir haben wieder ein bisschen mehr Ausdauer. Es ist halt trotzdem nur so ein Fünftel. Das heißt, um die Ausdauer voll zu kriegen, das wird eine Weile dauern. Leider. Reiseschwert, Bockblindklinge. Waffen sind wir sowieso schon komplett, war. Da geht nichts mehr. Kann man den Königszweig noch mit etwas anderem fusionieren. Dazu dann später mehr. Der Schild muss mal bald weg, hä? Ich sehe das schwerste Schild von allen, den ich im Besitz habe. Ja, ansonsten hier eben auch nicht viel los. Das heißt, ich würde, glaube ich, nochmal pennen. Nee. Ich kann, glaube direkt los. Und noch mit einem quatschen hier. Da kann ich kurz offscreen gucken, ob da jemand wäre. Ansonsten, würde ich sagen, nächste Folge machen wir uns dann also gemäß Quest nicht dahin auf, auch nicht dahin, weil ich weiß sowieso nicht, was ich eigentlich machen soll. Sondern wir gehen mal hier hin, war das folgt im Untergrund. Die suchen nach Zelda. Bitte finde mich. Was wollte sie dir mitteilen? Was ich eben noch sehr interessant finde hier, wie die Hauptziele und so, dass irgendwie doch miteinander zwar abhängig ist, aber du trotzdem halt alles auch sonst erforschen könntest, also eben Open World Feeling wieder. Aber du trotzdem nicht direkt zu Ganon oder Ganondorf kannst, um den Platz zu machen, sondern musst halt zuerst die Story machen. Aber ansonsten bist du frei. Wie du die Story machen willst, welche Reihenfolge, oder nicht sogar komplett ohne Story zuerst am Anfang machst, weil du einfach pro-mäßig unterwegs bist. Und dann die Story in einen Rutsch machst, wäre ja auch eine Variante. Naja. In dem Sinne, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Tears of the Kingdom. Bye bye.